Die Fans des SK Rapid heizten die Stimmung beim 327 Derby, Leiftica, gegen die Austria zusätzlich an, indem sie den Anhang ihres Lokalrivalen provozierten. Neben einer imposanten Choreografie zu Beginn des Spiels gab der Block West nämlich auch ein ausführliches Spruchband zum Westen, seit vielen Jahren die Harten markieren, doch unter Polizeischutz die eigenen Stadionwände beschmieren. In Bratislava war hinterm Zaun stark und provokant, zwei Tage später im Zehnten ums Leben gerannt. Die Ultras-Kultur niemals verstanden, eine Schande für Wien in allen Belangen, stand dort zu lesen. Werbung Werbung